Hey! Wieso solltest du mir auf Twitch folgen? Ich möchte sie gerne verraten. Ich sage sehr oft. Nicht unbedingt pushen, aber sie. Oh Gott. Bei mir auf dem Stream machen wir Musik. Ein bisschen von dem. Trials of the Nine Jackson. Trials of the Nine, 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 Nine. Trials of the Nine. Ist nicht oder? Ein bisschen von dem. Ein bisschen von dem. Is it all worth it? Is it all worth it? Einer ist gewesen. Wow! Nein, den habe ich gar nicht getroffen. Guck, das Leben gern. Leben. Oh! Ich habe den Jumpshot. Oh! Komm, gib mir den dritten. Alles in allem der unterhaltsamste Twitch-Stream auf Schweizerdeutsch. Schalter nicht drücken, Mirko. Du stirbst. Ich habe den Snipe verpasst. Hä? Ich bin schwach. Ich streame Destiny 2 PvP, vor allem Trials of Osiris.